Wir alle leben schnell für uns selbst, denken, wir sind individuell in unserer eigenen Welt. Und doch gibt es so viele Parallelen, wenn wir die Geschichten des Lebens erzählen. Jedes Erlebnis ein Unikat, doch als Ergebnis wird oft Ähnliches gesagt. Wann kommt das Glück endlich zu mir zurück, sagt der Pessimist, der vergisst, wie schön Leben doch ist. Wenn das Sonnenlicht die Sicht auf die Wolken zerbricht, dann fühlst du nur eines, nämlich dich. Du blühst, du sprühst, lebst lebendig wie nie. Du tanzt, du lachst, du liebst, dein Leben ist ganz, weil du alles gibst. Doch manchmal geht diese Süße des Lebens verloren. Emotionen sind dann kalt und erfroren, du gehst zurück anstatt nach vorn. Wirre Gedanken regnen zum Fenster hinein, Melancholie sucht dich heim und du scheinst traurig zu sein. Ist es der Druck? Glaubst du ihm nicht gewachsen zu sein? Oder ist es der Druck, immer perfekt erwachsen zu sein? Gibt es irreale Ideale, die du nicht vertrittst, aber du musst, weil sonst jeder enttäuscht von dir ist? Stress wird mich nie tangieren. Das Spiel meines Lebens werde ich nie verlieren, sagt die Naivität, doch in Realität ist es zu spät. Hast du jemals richtig gelebt? Wann hast du das letzte Mal etwas zum ersten Mal gemacht? Wann hast du gehandelt, nicht nur nachgedacht, dein Herz aufgemacht und laut gelacht? Lass uns das endlich trauen, anstatt nur Fassaden der Lüge zu bauen. Aufstehen, loslegen, nach vorn gehen, frischen Wind wehen. Dein Herz schlägt laut beim Neuanfangen, es hört aber auf, wenn wir nie neu anfangen. Wer wagt, der kann doch nichts verlieren, denn nur so können wir Träume realisieren. Es ist die Liebe, die man gewinnt, wenn man damit beginnt. Denn dort draußen sieht jemand dein Licht, dort liebt jemand dich. Probleme haben kaum Gewicht, zumindest in diesem Gedicht, denn oft funktioniert das so nicht. Und dann heißt es immer wieder nachfragen, immer wieder nachtragen, immer wieder Ja sagen. Wie geht's dir? Ja super. Was machst du? Ja ganz viel. Und wo bist du? Im Herzen immer noch bei dir. Ich dachte, wir, das sind irgendwie mehr. Du fandest unser Wir hier irgendwie leer. Manchmal, da scheint alles so schwer. Doch sind wir ehrlich zu uns, ist dort draußen viel mehr. Wenn das Sonnenlicht die Sicht auf die Wolken zerbricht, Probleme verschwinden dann ganz schnell im Nichts. Wir steigerten uns viel zu lange in die Vergangenheit hinein, anstatt im Jetzt zu leben und frei zu sein. Nicht jede Fassade verdeckt ein schönes Innen. Daher hilft manchmal ein Blick nach drin. Nicht alles Verständliche kann man wirklich verstehen. Weil mit ein wenig Verständnis kann man die Wirklichkeit sehen. Nicht jede Liebe hält für die Ewigkeit. Eine liebende Welt ist dann das, was uns reicht. Und ja, wir alle sind individuell. Jedoch erleben wir alle am Ende uns selbst.